Durch das Altwasser und die Isar bildet sich in Landshut eine kleine Halbinsel, die durch die Nutzung des Faltbootclubs für die Öffentlichkeit nicht zugänglich ist. Hier ist für jeden gut sichtbar eine Biberburg, die auf den Stadtbiber hinweist. Eine Biberburg wird oft aus Ästen aufgestapelt, hat einen Zugang, der unter Wasser liegt, das dient der Sicherheit vor Feinden, aber auch zur Temperaturregulierung und ist oberirdisch mit Schlamm abgedeckt. Außerdem hat es immer eine Luftversorgung. Doch ob hier ein Biber wohnt? Hier ist vielleicht eine Biberrutsche, der Platz, an dem der Biber das Wasser verlässt. Und sind diese beiden Öffnungen eine andere Biberburg? Die frischen Bissspuren an diesem Baum deuten darauf hin, dass tatsächlich Biber hier sind. Und dort sehen wir ihn schon, an der Biberrutsche. Der letzte Biber in Bayern war 1867 getötet worden. Von 1966 bis Anfang der 1980er Jahre wurden vom Bund Naturschutz in Bayern e.V. mit Genehmigung des damals zuständigen Landwirtschaftsministeriums etwa 120 Biber aus Russland, Polen, Frankreich und Skandinavien an mehreren Stellen ausgesetzt. Die Aktion war ein viel größerer Erfolg als erwartet. So soll es derzeit 4.500 Biberreviere in Bayern geben, mit etwa 16.000 Tieren. Laut Webseite gibt es alleine in Landshut wohl auch 3 Reviere mit über 50 Tieren. Wenn sie steif wird, dann siehst du noch gar nicht. Ja, was, jetzt ist gut. Ja, ich frag's ja nicht. Ja, Bayern ist heute europaweit Vorreiter beim Bibermanagement. Örtliche Biberberater sind häufig ehrenamtlich tätige Naturschützer, die in Bayern von 2 hauptamtlichen Bibermanagern des Bundes für Umwelt- und Naturschutz Deutschland ausgebildet und unterstützt werden. Dabei geht es natürlich auch oft um Schadensmanagement. Der Biber ist nachtaktiv. Das heißt aber nicht, dass er einen Tagesrhythmus wie ein Mensch hat und halt nur tagsüber schläft. Der Rhythmus des Bibers ist etwa 1,5 bis 2 Stunden. 2 Stunden wach, 2 Stunden schlafen. Rund um die Uhr, tags wie nachts. Nur tagsüber bleibt er in seiner Burg und pflegt sein Fell und erst nachts geht er raus auf Futtersuche. Aber er schläft eben auch nachts regelmäßig. Die meisten Aufnahmen wurden etwa 1 Stunde vor Sonnenuntergang gemacht. Biber sind reine Pflanzenfresser. Zum Fressen nutzen sie einen Bereich bis etwa maximal 20 bis 30 Meter abseits der Gewässer. Dabei benutzt der Biber seine Vorderpfoten wie Hände zum Greifen. Sie fressen Blätter, oft aber auch die Rinde von Bäumen und Zweigen und Gräser. Der Stadtbiber schwimmt auch raus in die Isar und dann am Ufer entlang zu seinen Futterplätzen. Hier sieht man sogar 2 Biber in einer einzigen Aufnahme.
Der Biber ist perfekt an das Leben im Wasser angepasst. Nase, Augen und Ohren liegen fast auf einer Linie, sodass der Biber tief im Wasser liegen kann. Allerdings sieht er nicht besonders gut. Zum Schwimmen benutzt er hauptsächlich die mit Schwimmhäuten versehenen Hinterfüße und zum Steuern den Schwanz. Biber sind auch gute Taucher. Sie können gut 4 bis 5 Minuten unter Wasser bleiben, in Notfällen auch mal 20 Minuten. Unter Wasser verschließen sie Nase und Ohren. Das Fell des Bibers ist mit 20.000 Haaren pro Quadratzentimeter, der Mensch hat 600, ungewöhnlich dicht und schützt vor Nässe und Auskühlung. Der Schwanz wird Kelle genannt und ist mit einer lederartigen schuppigen Haut überzogen. Hier sieht man schön, dass nicht der Schwanz selbst, wie oft beschrieben, als Fettdepot dient, sondern der Schwanzansatz. Biber halten keinen Winterschlaf, sondern legen sich einen Vorrat an Zweigen und Ästen an und benutzen gefällte Bäume als Nahrungsquelle. Deshalb ist es wichtig, dass man von Bibern gefällte Bäume zunächst liegen lässt. Entfernt man diese, fällt er halt einfach den nächsten. Was war denn das? Tschüss, Biber.